Das ist die Geschichte von Nico Wynn. In diesem Häuschen wuchs ich auf. Zuerst hatte ich keine Freunde, ich wollte aber unbedingt einen. Ich ging auf den Weg, ich ging an Wäldern, Schneelandschaften, Flüssen und Meeren vorbei. Dort fand ich ihn. Es war ein Hühnchen, das ganz alleine auf einer kleinen Insel lebte. Ganz selten kamen Vögel vorbei und zwitscherten. Ich sah es dort so einsam und ich fragte es, ob es mit mir mitkommen würde. Musik Zusammen wohnten wir nun im gleichen Zimmer. Musik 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 Pick